und herzlich willkommen bei Ukulele am Limit, dem ersten deutschsprachigen YouTube-Kanal zum Thema Klarheimer Ukulele. Heute mit einer weiteren Folge aus meiner Reihe Klarheimer Solo-Songs. Ich will mir heute den berühmten Shanty vom Wellerman anschauen und eine Klarheimer Fassung als Tutorial präsentieren. Als allererstes spiele ich meine Fassung mal vor. There once was a ship that put to sea. The name of the ship was the Billy O.T. The winds blew up, her bow dipped down. Blow me, bully boys, blow. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. She had not been 2 weeks from shore when down on her a rat well bore. The captain called all hands and swore he'd take that whale in tow. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Before the boat had hit the water, the whale's tame came up and caught her. Lance to the side, harpoon and fought her when she dived down low. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. No line was cut, no whale was free. The captain's mind was not agreed, but he belonged to the whaleman's greed. He took that ship in tow. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, they'll take our leave and go. For 40 days or even more, the line went slack, then tight once more. Old boats were lost, there were only four, and still that whale did go. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. As far as I heard, the fight's still on. The line's not cut, the whale's not gone. The wellerman makes his regular call to encourage the captain, crew and all. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. We'll take our leave and go. We'll take our leave and go. Diese Klarheimer Fassung setzt sich aus mehreren Teilen zusammen, die ich jetzt Stück für Stück erklären will. Anschließend kannst du sie zusammenpuzzeln. Unten in der Beschreibung findest du ein PDF mit Text und Puzzleteilen. Kannst du dir mal ausdrucken. Und dann wird daraus eine ganz nette Klarheimer Fassung mit Solo zwischendurch. Wir fangen an mit dem Intro, das ich mir ausgedacht habe. Und dazu gleich mal eine kleine Information. Die vierte Seite muss auf A hochgestimmt werden. Also normalerweise klingt die ja wie ein G. Wir müssen sie hochdrehen, dass sie wie ein A klingt. Das heißt, Seite 1 und Seite 4 ergeben denselben Ton. Mach das bitte mal. Stimmgerät raus oder vertraue deinen Öhrchen. Vierte Seite auf A. Das hat den Vorteil, dass wir A-Moll spielen können, indem wir einfach nur hier die Saiten einmal leer spielen. Die linke Hand wird dadurch entlastet. Ist nachher beim Klarheimer Solo wichtig. Es geht los mit einem Intro, was ich mir ausgedacht habe. Und zwar ganz primitiv. Wir spielen Klarheimer-mäßig das Boom hier auf die erste Seite. Und das Chaka spielen wir nicht mit Cha,
sondern wir spielen einfach noch einen einzelnen Ton, praktisch Double Thumbing, und dann klingt es so. Wer noch gar keine Erfahrung mit Kleinen hat, der sollte sich vielleicht erstmal mit meinem Einsteigerkurs beschäftigen. Hier oben kommst du zu einer Playlist mit allen Folgen aus meinem Ukulele Clawhammer Anfängerkurs Ukulele am Limit, Einführung in Kunst des Clawhammer. Da erkläre ich, wie es funktioniert. Wer sich schon ein bisschen auskennt, kann mit dem Tutorial hier weitermachen. Also, das Intro, so wie ich es gerade vorgespielt habe, das würde ich benutzen, um auch die erste Strophe zu begleiten. Ich sing's gleich mal vor. Hier ist dieses Text und Notenschema. Kannst gleich mitspielen. There once was a ship that put to sea. The name of the ship was the Billy O.T. The winds blew up, her bow dipped down. Blow me, bully boys, blow. Den ersten Refrain würde ich dann mit etwas mehr Tönen spielen. Die Akkorde, die verändern sich jetzt ein bisschen, weil wir ja unten das hochgestimmt haben. Ich blende die Griffbilder der neuen Akkorde ein, muss jetzt aber, denke ich, nichts großartig dazu erklären. Das siehst du von allein. Ich würde dann die erste Strophe, Quatsch, den ersten Refrain folgendermaßen begleiten. Ich würde immer mit dem ersten Ton im Takt die Saite 1 anschlagen und halt mit der linken Hand die Akkorde greifen. Klingt dann so. Erstmal ohne Gesang. Alles klar? Dann probieren wir den ersten Refrain mal mit Gesang. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Und dann wieder das Schema vom Intro. Die zweite Strophe, hier kannst du sie sehen, die würde ich begleiten mit einer ähnlichen Idee wie beim Refrain. Nämlich einfach die Akkorde spielen und den ersten Ton im Takt immer auf die erste Saite. Also dann so. She had not been 2 weeks from shore when down on her right whale bore. The captain called all hands and swore he'd take that whale in tow. Und jetzt machen wir mal normales Clawhammer. Wir lassen den Zeigefinger zwischen Saite 3 und 2 hin und her tanzen. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and intro go. Und da werde ich jetzt ein Solo einbauen. Ich spiele die Noten unten ein, da kannst du dir das in Ruhe anschauen. Und ich spiele es erstmal ganz, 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 ganz langsam, dann ein bisschen schneller und dann so, wie es am Schluss vielleicht klingen soll. Also, guck dir die Noten da unten erstmal an. Vielleicht willst du das Video mal stoppen und es erstmal probieren. Kannst natürlich auch das PDF ausdrucken, da habe ich das Solo mal notiert. Also dann, ganz langsam. Kleines bisschen schneller. Genau, und dann geht es wieder mit diesem Schema vom Anfang weiter. Und jetzt mal in einer etwas flotteren Geschwindigkeit. Genau, das übst du mal in aller Ruhe. Wie gesagt, wenn es Probleme gibt, gerne nochmal in mein
Anfängerkurs reinschauen. Da erkläre ich die entsprechende Spieltechnik sehr ausführlich, basic von Anfang an. Gut, ich würde dann in Strophe 3 normales Wechselbass Clawhammer machen. Ich spiele es mal vor. Gleich hinterher den nächsten Refrain nach demselben Prinzip. Before the boat had hit the water, the whale's tail came up and caught her, all hands to the side, harpoon and fought her when she dived down low. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Genau. Um zwischendurch mal ein bisschen Abwechslung vom Clawhammer zu haben, würde ich sagen, wir machen für die Strophen 4 und den folgenden Refrain einfach mal ein Strumming-Pattern. Ich erkläre dieses Strumming-Pattern übrigens in dem Tutorial da oben, wo es einfach nur um das Lied geht, ohne Clawhammer aus meiner Reihe Ukulele leicht gemacht. Wenn du Lust hast, kannst du mal schauen, da erkläre ich die Akkorde und verschiedene Strumming-Patterns. Und das Strumming-Pattern hier, das habe ich aus diesem Tutorial entnommen. No line was cut, the whale was free, the captain's mind was not agreed, but he belonged to the whaleman's greed that took the ship and towed. Hey, soon may the whaleman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, he'll take our leave and go. Und dann nochmal solo. Komm, wir spielen's nochmal, ich blend's ein und du spielst mit. Gut, für die nächste Strophe, hier der Text, würde ich mir vielleicht etwas Lyrisches vorstellen. Einfach nur schum schum mit dem Daumen und dazu singen. Klingt vielleicht ganz gut. For 40 days or even more, the line went slack, then tight once more. All boats were lost, there were only 4, and still that whale did go. Für den folgenden Refrain würde ich normales Clawhammer empfehlen. Bisschen leiser, wir gehen ja schon aufs tragische Ende zu. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Und für den Rest des Stückes würde ich jetzt einfach nur das Schema vom Anfang gnadenlos durchspielen. Ich demonstriere es mal. As far as I heard, the fight's still on. The line's not cut, the whale's not gone. The wellerman makes his regular call to encourage the captain, crew and all. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. We'll take our leave and go. We'll take our leave and go. Ich finde, das Repetitive dieses Schemas spiegelt den Text ganz gut wider, weil der Wal dieses Schiff ja heute immer noch durch die Gegend zieht. Genau. Du hast gehört, ich habe die ganze Zeit so gespielt. Nur am Schluss, beim dritten, we'll take our leave and go, da nehme ich die Schlussphrase aus dem Solo und singe dazu. We'll take our leave and go. So würde ich spielen. Jetzt übt die einzelnen Puzzleteile, druckt das PDF aus, fuchst die ein bisschen rein, hör dir nochmal an, wie es am Stück klingt. Am Anfang des Videos habe ich es ja vorgespielt. Und dann wünsche ich dir viel Spaß damit. Ich hoffe, wir sehen uns bald mal wieder bei einem Clawhammer-Tutorial hier auf YouTube. Wenn dir das Video gefallen hat, Daumen nach oben, Kanal abonnieren und bis denn. As far as I heard, the fight's still on. The line's not cut, the whale's not gone. The wellerman makes his regular call to encourage the captain, crew and all. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. We'll take our leave and go. We'll take our leave and go.